And also Lucas. Look Cool. how beautiful it is in here. Yeah. Otterndorf. And look, that Guck hier. Was soll das? cargo ship is going to Hamburg. Seeseite und Landseite vom Deich. And Schleswig-Holstein, Das ist der another Kiefer state hier. in the other, Zweite Viertel on the geht other weiter dort. river. Es soll ja so sein, dass die Brecher sich hier, dass sie gebremst werden. Mhm. Dass sie runterrollen. Saya dito. Kanina may concert doon, oh. Doon kami galing kanina. Haben wir auch da nicht auf die Wow. Very nice. Kasi nung ka bata. Nung ka bata.